Grüß di zurück in The Long Dark. Ich hab das letzte Mal gesagt, wir müssen da ein bissel was herrichten. Und zwar Folgendes. Wir müssen die Astrid ja dann eh bald einmal niederlegen. Scheiße, das Fleisch ist auch bald weg. Nicht gut. Gut. Was ist da herin? Da können wir ein bissel was horten. Und zwar, wo haben wir denn? Das da mal weg. Papier, Zünder, Zünderbündel, passt, pipapo, tralala. Gut, wir werden die Kleine jetzt einmal hinlegen. Für, warte mal. 6 Stunden. Okay, jetzt da kommt der Teil, der spannend wird. Und zwar umbenennen. In der Nacht. Annehmen. Umbenennen. In der Nacht. So. Annehmen. Warte, ich schreib da nochmal drüber. Wir benötigen. Warte mal, können wir da nicht irgendwas? Na. Ah, na, bitte. Also, das ist der Stock. Wir haben jetzt zwei Stück davon. Wir werden uns jetzt da ein bissel aufhalten. Boah, bist du deppert. Aber lang halten die nicht, ha? Ah, da geht's so. Bist du deppert. I could eat anything right now. Ich weiß, mein Schatz. Bitte gib einen Frieden. Haben wir uns verlaufen? Na. Okay. die Atmosphäre des Nächtens ist geil. Okay. Gut, ich glaab, da in dem Eck sin mer a bissel gschützt. Wart emal. Ja, nur kein Stress, Mädel. Think of fire. Think of hot fire. Yeah. Mir müssen schauen, dass mer jetzt noch irgendwo Brennholz daher finden. Weil lang wird das net halten. Ui, hammer. Sehr gut. Alles da. Yippie juhei. Tireilalei. So. Sure getting cold. Ich weiß. Hammer. Ja! Was ist das? North Charters, okay. Wir brauchen Holz. I'll take it. Oh. Nein. Ich glaab, da hammer soweit alles abgesucht, gell? Na, jetzt häng ich da an der Kanten da. So, das hammer nix mehr. Okay. Was ist da herin? This stuff will come in handy. Ja, na nur. Scheiße. Ich suche einen ganz bestimmten Koffer. Wo ist der? Ich weiß, dass ich überladen bin. Wart einmal. Danke fürs Speichern, Spiel. Hammer irgendwas zum... Ah, hammer nix da, gut. I could need a horse. Ich weiß. Ja, zum Garn hab ich nix mit. Schad. Egal, wir werden uns jetzt einmal 2 Stunden hinlegen. Dann machen wir 6 Stunden. Ich weiß, das ist jetzt ein bissel gefährlich, aber was da ist, ist. Da musst jetzt durch, Mädel. Bitte, da musst jetzt durch. I need anything right about now. Ich suche schon. Ich weiß, dass ich da irgendwo einen Koffer liegen hab lassen. Mit sämtlichem Fressi-Fressi. Wonder if I can drop any of this gear. Wo ist dieser verdammte Koffer? I can't feel my feet. Und vor allem haben wir ein Problem, ich hab kein Holz mit. Leer. Thank God. Eat soon. Ich brauch Holz auch noch. Scheiße. Oh, so cold. Ja, ja, wissen wir schon. Wenigstens lässt uns das Spiel ein bissel Zeit. Leer. Leer. Was ist da herin? Hope nobody needs this anymore. Na, das glaub ich nicht. Okay, da hätten wir eine Feuerstelle. Aber Egal. Das hindert mi jetzt net, mal was zwischenzulagern. Schau her. Ach so, die zieht das mittlerweile schon automatisch an. Oh, das könne mer anziehen, ja. Da hinten is die Höhle, wo mer uns das letzte Mal vergraben haben. Aber ich glaub, in den spült nix. Ich bin da sehr abergläubisch. This'll come in handy. Ja. Ja. Na bitte, wie ich's gesagt hab, alles da. Egal. Na. Weil die zwei Kohlestücke hab ich verharzt beim letzten Mal, gell? Come on, little fire. Come on. Whew. Right on. Jo. Aber das halt net lang. Wir sind überladen und das zu sehr. Wart einmal. Aber sie wird was zum Essen brauchen. Na gut, wir haben jetzt da alles unsere ganzen Rationen und Dinge, die wir halt brauchen könnten, überall verstreut auf der Karten. Taugt mir nix. Brauchbare Cargohose. Die werden wir ihr verpassen, glaub ich, ha? Kampfhose. Acht Steine hätt ma mit, weißt was?